Der Herr segne und bewahre euch. Mir ist alle Macht gegeben im Himmel und auf der Erde. Darum geht zu allen Völkern und macht alle Menschen zu meinen Jüngern. Tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und lehrt sie, alles zu befolgen, was ich euch geboten habe. Seid gewiss, ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt. Amen. Ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt. Ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt. Ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt. Ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt. Ich bin bei euch, alle Tage bis zum Ende der Welt.